Ja, dann mache ich doch da mal diesen. So. Habe ich mal eingeladen. Bist du beigetreten? Bin ich dran. Geil, geil. Hat gesteht, bist du beigetreten? Nein, bin ich dran. Ja, aber hat gesteht. Ja, und wenn ich jetzt auf einmal auflänge? Gesteh! Tja, und damit würde ich sagen, herzlich willkommen bei einem weiteren Part von Need for Speed Heat mit mir, dem Baba J. Und das mal tatsächlich mit dabei, Slendy, mein Bruder! Hallo. Hallo, hat er sich auch gekauft, das Spiel. Haben wir ihn genug provoziert. Genug produziert. Ja, voll. Hat's 19 Parts ohne ihn gegeben, hat er gefunden, ja nein, geht schon nicht. Yeah! Okay, und hat's geklappt? Bist du beigetreten? Ja. Geil. Dann machst du Nacht und laden mich ein. Bin ich dran. Weil, meine lieben Zuschauer, jetzt geht's darum, dass der Slendy da ein bisschen im Level aufsteigt. Und da helfe ich ihm doch gern. Und ich habe schon kommentierte Kommentar von kommentierenden, kommentierenden, kommentierenden Kommentare kommentieren. King Crimex, jo, was geht, was geht? Willkommen. Yeah, you. Hey, yo, yo, yo. Nee, Me, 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 me. Ja, Mann. Habe ich probiert, da die Melodie mal zu hupen. Hat irgendwie geklappt, irgendwie so gar nicht, aber voll okay. Miep, miep. Handy vibriert. Mach so. Okay. Dürüp, düp, dürüp, düp, dürü. Dürüp, düp, dürüp, düp, dürüdürüp. Dürüp, düp, dürüdürüp. Dürüp, düp, dürüp, düp, dürüp. Wie viel Cash hast du? Ja, nicht so viel. Hab jetzt erst gerade wieder alles ausgegeben für Autos. Motoren. Me coming. Entschuldigung. Da lang. Andere Dings. Ah, immer die Hure Monika. Bist du Erster? Du bist Erster, sehr gut. Schlag. Ups. Wäh. Bam. Weg mit dir. Hoppla. Ganz gemütlich, die anderen kommen, gut. Pinball, okay, Pinball, bam, bam, bam. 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 Nee. Hoppla. Oh nein, jetzt werde ich überholt. Oh nein, oh nein. Ui, ui, jetzt muss ich mich irgendwie wieder vorkämpfen. Hä? Oh nein, jetzt bin ich noch weiter hintergefallen. Oh nein. Jetzt sind alle wieder vor mir. Oh, Entschuldigung, Entschuldigung. Das habe ich nicht wollen. Sorry, sorry. Ui, nein, jetzt bin ich wieder in die Wand gefahren. Oh nein, hat's mir wieder ein bisschen abgebremst. Hä? Taram, taram. Dam, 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 da, da, da. Nee. So, chillen wir es da ein bisschen. Ja, wir chillen da. Gemütlich. Okay, wir können weiterfahren. Ist ja gut. Hol ich mir die nächste. Dam, dam. Dam, dam. Dam, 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 da, da, da. So. Da den Pinball ein bisschen abblocken. Nee. Monika lässt sich nicht gerne abblocken, hä? Oh nein, jetzt kommen da Bullen. Okay, ist gut, ich fahr weg. Nein. Ja, easy. Gut, wie viel brauchst du noch für den nächsten Level? 400 und bin ich Level 5. Geh, Digga. Wozu suchst du doch mal das Ding aus, oder? Weil dort sollte ja um einiges aufsteigen. Ja, schon. Aber ich weiss halt nicht, wie das dann ist, mit wie viel du bekommst, wenn ich es nicht schaffe, die anderen zu blocken. Probieren. Okay. Ich habe eben kein Ding mehr offen. Meine drei sind abgeschlossen. Also, ja, voll easy. Dann schaue ich kurz Da, oh, mein Fuß ist eingeschlafen. Scheiße. Oh nö. Aber weißt du was? Dann zahlen wir halt nochmal. So. Gut. Und jetzt haben wir ja unsere Ruhe. Dafür kann ich mich dann auch teleportationalisieren. Also diese ist schon mal nicht schlecht. Das könnte einiges bringen. Ja. Dann würde ich sagen, nehmen wir den. Ei, nö, das habe ich nicht wollen. Ja, dann halt, Mann. Ha! Wie viel Cash mich die Nacht kostet, Mann. You got the money, money, money. Yeah, but all I need is money, money, money. So you know the problem. I don't know what you're talking about. You're an idiot, idiot. Stupid as fuck. You're a fucking idiot. Man, you're fucking stupid. Okay? Gregor, lass mal langsam das Essen bringen, ich habe Hunger. Ich schwöre, ich habe auch Hunger, aber ich muss da erst noch abwaschen und so. All I need is bag of wind, really gonna kick. Oh hey, da fährt noch ein anderer gerne. Cool. Polizei ist hinter denen her. Ja, und ich fall voll in die Wand, ich Mönch. Oh, Alter! Ander Wichser rammt voll in meine, du Penner. Vor allem der rammt überall rein, gell, und fährt einfach mal weiter. Ja, also blocken kann ich da jetzt halt niemand. Ja. Ich muss da jetzt selber easy aufpassen, dass ich überhaupt der Erste bleibe. Alles gut. Oh, scheiß krank auch. Ja. Hoppla. Nein, Checkpoint verpasst. Und starker Schaden. Oh. Oh, dort vorne hat's Tankstelle, sehr gut. Ah, okay, der jagt nicht mich. Gut. Die jagen jetzt mich, alles klar. Dieser Idiot. Hat er echt gedacht, wir würden ihn nicht wiedererkennen? Und mir. Da hat er sich getäuscht. Unsere Ziellinie liegt offenbar die Aufmerksamkeit, die sie von euch Nein. bekommt. Also kommt schon. Diesmal schnappen wir sie euch. Du machst es dir wirklich nicht gerade leicht. Zentrale, ratet mal, wer wieder Na, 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 na. Wir sind auf zwei Zuschauer. Herzlich willkommen. Aufgenommen. Ah, Alter, no! Du schön ein bisschen aufgeholt. Nein. No, da kommt wieder so ein scheiß Kranke noch. Oh, geh weg. Einfach nachdem Rennen musst du unbedingt go absafen gehen, gell? Ja, I know. Das funktioniert. Das hat funktioniert, geil. Ich habe auf der Minimap nur den Bull gesehen, oder? Berühre kurz das Ziel, der Bull genau auf mich am Zufahren, drehe ich einfach um und fahre wieder vom Ziel weg. Ja, was? Ich bin Dritter geworden. Geil. Ein Bull ist an mir vorbeigefahren und hat einfach mal mich arschkalt ignoriert. Geil. Okay, cool. Und wie viel hast du bekommen? Einiges, glaube ich. Weiß ich nicht. Schau mal oben neben dem Heat, neben der Also bis jetzt Heat-Anzeige. habe ich insgesamt 8000. Ah, okay. So viel habe ich jetzt auch nicht bekommen. Ja, ich merk's. Toll. Aber hey, wenigstens etwas. 2000 brauche ich noch. Für Rang 7. Such nochmal ein Rennen raus, los. Easy. Ich gehe all in. Safe. Das hat bei mir in der Nähe sonst gerade noch so einen Speicherpunkt. Ja, wo bist du überhaupt? Irgendwo. Ah, da irgendwo unten. Da unten, ich sehe dich. Wenn du jetzt da die Straße, wo du bist, Scheiß auf Straße. Okay. Brauche ich nicht. Dann fahr jetzt ein bisschen links. Und noch ein bisschen mehr links. Au. Ich rutsche. Wenn du jetzt da geradeaus fährst, noch weiter, noch weiter, noch weiter über die Straße, genau. Wow! Jetzt kommst du zu einer weiteren Straße und die solltest nehmen, da kommst du zu einem Haus. Du solltest es jetzt auf der Minimap sehen. Aber Voll. ist gesperrt bei mir. Ja, nein, nur bis du fährst. Ach so. Amazing. Sí, señor, sí. Sí, señor, te. Oho. Oh, ich habe kommentiertes Kommentar von Kommentierenden, Kommentierende, Kommentierende, Kommentare, Kommentieren. Rotfuchs, was geht, was geht, Was Gittel? Was geht? Was Stiesel, Manisel. So, let's go outside again. Okay. Ich muss Rang 7 werden. Okay. Gut. Dann. Ja, Nein, das ist ein bisschen hoch. Ja, das ist jetzt ein bisschen blöd. Da, das können wir machen. Ich glaube, ich habe noch Kommentar bekommen, wenn ich das richtig gesehen habe. So, alles, was Beine und Räder hat, ich schwöre, Mann, ich schwöre. Oh, doof. Wow. So, Party. Fickt euch. Fickt euch. So fährst du wohl Auto im echten Leben. Ja, das weiß ich noch nicht. Obwohl, ich muss sagen, prinzipiell ich fahre besser, wenn ich da Dings einstelle, die Sicht von der Motorhaube. Als wenn ich es so eingestellt habe wie da. Dann fahre ich konzentrierter. Drecks-Polizei, geh weg. Geh du weg? Aha, ich bin ja gar keine Polizei. Event abgebrochen. Ja, okay, dann nimmst du es Gut. halt nicht. Bin ich entkommen. Bist du entkommen? Okay. Lade dünn, lade ein, Lad er mir. Lade dir. Mir ist erst gerade aufgefallen, dass ich schon auf Heat 3 bin. Und ich habe starken Schaden. Oh. Das ist Schön. auch gut, um ein Rennen zu starten. Ja. Voll. Wenn man mein Auto anschaut, geht alles auseinander. Ding. Brauche Tankstelle. Uäh. Ja, und aus dem Nichts spawnt einfach ein Krankenwagen. Ja. Gut, bin ich dort noch nicht so schnell gefahren. Da fick, da fick. Was macht mein Auto hier? Ist nicht gut. Au. Ja, also im Moment fahre ich ja ziemlich scheiße. Ich brauche Tankstelle. Tankstelle. Du glaubst, du bist schnell? Da liegst du falsch. Bestätige Identifizierung der Zielperson aus unserer früheren Verfolgung. Bringen wir sie zur Strecke. An alle Einheiten. Wir haben die Zielperson von vorhin gesichtet und die Verfolgung wieder aufgenommen. Oh no, genau jetzt kommt die Polizei auf mich zu. Oh. Fuck you! Ach, come on. Digga! Werde gejagt von zwei Polizisten. Ja, das waren meine, Entschuldigung. So. Hab die abgehängt. Aber da vorne hat's eine Tankstelle. Oh. Au. Ich bin gleich tot. No. Nein. I see Tankstelle. Ah, I see Tankstelle. Nein. Fuck. Sie hat mich verraten. Fuck. Nein. Hat er wieder alles verloren. Müssen wir wieder alles neu machen. Ja, alles verloren, ich nicht. Ich wollte durch die Tankstelle durchfahren, aber ich bin genau noch an die Ecke gekommen. Scheiße. Der Wagen sah echt schlimm aus. Fick dich. Alter, wie viele Cops da jetzt rum sind, Mann. Oh, ich muss glaub mal noch schnell mit dem Hund raus. Jo. Ich müsste nochmal schnell in die Garage. Fuck. Scheiß Lade. Lade schneller. Gut, bis gleich. Bis gleich. Jetzt kommt schon! Ich hab das Gefühl, ich muss hier alles alleine machen. Oh. Durch. Weitere Einheiten sind schon unterwegs. Mein Wagen ist zu schwer demoliert, um noch weiter zu fahren. Ich höre gerade den Polizeifunk ab und glaub mir, da draußen wird's heftig. Alle Hurensohn. Wir bringen's jetzt zu Ende. Vor euch werden gerade Nagelsperren errichtet. Hoffen wir mal, dass sie was bringen. Oh nö, schon wieder Ficke. Au. Gute Arbeit. Genauso legt man ein Zielfahrzeug still. Wir müssen die Situation unter Kontrolle bringen. Ich warte hier immer noch auf ein Update. Ich hab den Loser gefunden. Wie schnell ist der Bull? Fuck off! Wird Zeit, dieser Verfolgung ein Ende zu setzen. Schickt weitere Einheiten raus. Wir brauchen bei dieser Verfolgung Unterstützung. Okay, schalten wir einen Gang höher. Ihr kriegt Verstärkung durch aufgerüstete Einheiten. Eigentlich kann ich gerade wollen den Kopf rammen, aber der hat mich gerade gerammt, okay? Hey, wie wär's mit ein bisschen Verstärkung? Es kann doch echt nicht sein, dass ich hier alles allein stemme. Okay, zieh dich vor. Die Cops fahren jetzt alles auf, was sie haben. Hey, Zentrale, meine Dreckskarre hat mich gerade im Stich gelassen. Oh. Nein, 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 nein. Ah, bin verhaftet worden. Nervig. Ich hab dir doch gesagt, du sollst die Cops abhängen. Ziehst du hier eigentlich je wieder Ja, aus? das ist jetzt scheiß teuer gsi. Wie sieht's bei dir mit Level aus? Kannst du jetzt schon Dings machen? Ah ja, nein, er ist ja gar nicht da. Ich rede ja mit mir selber voll. Super. Intelligenter Jay wieder am Start. Ja. Cool. So. Kekse. Mhm. Machen wir mal rein. Ja, da haben wir ja nichts Besseres. Den müssen wir dann mal reinbauen bei dem. Schadensreduktion. So. It's Bong time. Ja, und ich habe ja jetzt wieder angefangen, die Serie, also wieder, ich meine, ich habe jetzt angefangen, die Serie The Witcher zu schauen. Und habe wieder Bock bekommen, mal ein bisschen Witcher zu zocken. Und wenn ihr Bock hättet, kann ich auch von dem mal einen Stream dann machen, so. Also was heisst, wenn ihr Bock hättet, es gibt einfach mal einen Stream von dem dann. Und ja, dann schauen wir, wie das dann bei euch ankommt. So, da füllen wir nochmal auf. Handy am Vibratorisieren. Ah, Tim schreibt eh sehr schnell. Okay. Okay, wo haben wir? Da, das gibt 75.000. Was ist in der Nähe? Ja, fahren wir wieder gemütlich von da oben runter. Ja. Çiftali, Çiftali, Çiftali. Ich bin falsch gefahren. Merke ich auch noch früher. Ups, da haben wir es ja. So. Gut, dann machen wir Wagenwechsel. Und nehmen den da. Solo. Bin ich Jay Solo da? Ohne Slint Backe am Stiesel. Aber Jay Solo braucht doch seinen Slintbacker. Brumm, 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 brumm. Ja. Chazzy. Wow, cool. Nee, hat nicht mehr gemacht. Oh, ficke, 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 ficka ju, ficka ju, ficka ju. Hat der hure rutschige Straße, Mann. Vielleicht sollte ich mir einfach mal Reifen drauf klatschen, die ein bisschen mehr Grip haben. Muss mal schauen, ob es das bringt. Nee. Ja, ist okay. Der ist völlig versaut gewesen, okay. Läuft. Läuft. Cool. Er ist schön gewesen. Sehr gut. Überrundet. Geil, geil. Juju. Oh, Gedige, Gedige. Easy. Ja, könnte man prinzipiell eigentlich nochmal machen oder wir machen das anders, 70.000er. Ach, das müsste ich zwar ja noch machen, ha? Okay, machen wir mal. Wenn wir schon da oben sind. Eigentlich müsste ich ja mal irgendwie so 600.000 machen, also ein bisschen mehr, um da den Motor vom Offroad mal upgraden. Aber bis jetzt auch noch nicht. Potenzial. Ja, so. Aber ich würde sagen, da machen wir Wagen wechseln, weil das wäre sonst ein bisschen zu easy. Oh nein, die sind alle ein bisschen viel zu hoch. Ja. Die sind zu niedrig. Doof. Ja, dann nehmen wir mal den. Mit dem bin ich ja noch nie gefahren. Dürfte fair sein. Yeah, jo, yeah, jo. Brauche ich Zigarette. Das hier ist noch eine potenzielle Strecke für den nächsten Showdown. Mal sehen, wie sehr sie Ah, dich cool. fordert. Also gut. Autsch. Sorry. Okay, vielleicht ist das Auto sogar ein bisschen zu scheiße, ne? Ernst? Wow. Hey, die anderen nicht vorne hauen einfach Bin ab. an dir dran. Ich bin nicht daran gewöhnt, so wenig Dings zu haben. Boost. Come on. Die vorne hol ich irgendwie einfach nicht. Ah, Mann. Jetzt aber. Nein, wieder versaut. Ja, voll. Yes, erste. Geil. Ich baue meine Führung aus. Wo bleibst du denn? Was labert der? Mach weiter Druck und warte auf ihre Fehler. Hoppla. Du machst das gut. Weiter so. Ja, danke schön. Ich finde auch, das mache ich gut. Oh. So. Lass dir das nicht mehr nehmen. Ich probier's. Hier ist noch was für dich drin. Hallo, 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 Hallo. Hallo, hallo. War gestern Hi. gut? Bin immer noch dran, aber meist ist gegessen. Ach so, ja, hätte ich nicht mich so pressieren, alles gut. Ja, weil du bist am Streamen und so. Ja, nein, ist schon gut, hast du mir ja extra geschrieben. Ja, läuft gut, da läuft gut. Du magst die Strecke, hm? Wenn du noch eine für mich testest, besorge ich dir ein High-End-Fahrwerkskit. Aha, ja gut, dann lass mich nochmal eine Strecke testen und gib mir mein Fahrwerkskit. Sonst komme ich dann einfach später wieder. Ja, wie du willst, Brudi, wie du willst. Mach ich so. Schalte mal für einen Moment PS aus. Voll easy, voll easy. Okay. Okay. Bye bye, bis später. Bis später, gern gute noch. Okay, ciao, ciao. Ciao, ciao. So, okay. Jetzt brauche ich da wieder den Heizöffeli. Jetzt ist es ein bisschen kalt langsam. So. Ah, schön warm. Wow. So, it's bong time. Läuft. Dann wir da mal schnell. Oh, Stufe 50, oh. Ah, cool, wir haben einen Geldbonus, wir haben einen Boost-Bonus, also Heat-Bonus und wir haben einen RP-Bonus, einen R-Bonus. Trotzdem ist das für mich RP. Cool. Gut. Dann, ah ja, genau, ich kann wählen beenden und Dings auf. Aha, ja, ne, egal. Machen wir da wieder offline. Ah, sorry, ich bin da gerade am WhatsApp zurückschreiben. Die Kaffeemaschine ist kaputt, aber da hinten ist ein Kocher. Easy da. Dem kann man halt wirklich gar nichts ändern. Das ist so nervig, ey. Wagen tauschen. Habe ich einen noch nicht aufgetunt? Ich glaube. Also die sind safe alle, den da habe ich noch nicht. Okay. Gut, nehmen wir den. Easy Optik. Okay, das schauen wir nachher. Schauen wir zuerst, was wir da hinten tun. War schon easy. Oder was? Ja. Dann machen wir das, machen wir ein bisschen badassig. Gut, dann haben wir vorne auch das Viereckige. So. Okay, Seitenschwelle schauen wir später. Cool. Jetzt ist die Frage, der da oder der da? Ja, eher der da. So, Spoilerlippe geht jetzt halt nicht. Brauchen wir aber ja nicht und wir haben Kommentare. Mike, was geht, was geht? Willkommen, willkommen. So, und dann schauen wir da noch. Machen wir das da. Ja, nein, die nehmen wir normal. Hoppla. Das sieht irgendwie speziell aus, irgendwie wie so die Rückblende von einem alten Ami-Karren. Aber ist das einzige Spezielle, was hat, also nehmen wir das. Das ist irgendwie so hässlich cool. So. Die da. Dann, was machen wir da? Die, ja. Kostet als einziges. Ausgepufftes. Ja. Stoßfänger. Dann machen wir den rein. Also jetzt geht eh nichts mehr, okay. Das da rein machen wir dann noch schwarz. Nö. Der. Okay. Nice. Naja, mach ich es anders mal, keine Ahnung. Ja, wenn wir die. Soll ja auch ein bisschen alt aussehen. So, okay. Dann legen wir ihn noch tiefer. Dreht er schräg. Oder vorne können wir es so gerade stellen. Ja. Das klingt eigentlich geil. Ich nehme den. Gut. Ah, warte. Dreht er noch. Genau. Felge wechseln. Welche nehmen wir da? Die da, 36. Okay. So. Mein Fernseher will ausschalten. 36, ja. Die da. Gut. Größer. Und kurz diesen da. So. Farb machen wir da. So. So. Ja, dann machen wir Metallic. Sehr gut. Nein, die ist schwarz. Metallic. Seidenmatt. Die ist ja gut. Ah, ups, nicht an allen. So. Gut. Gut. Und hoffen wir, dass das, was ich vorhabe, funktioniert. Nein, tut's nicht. Scheiße, der Holzboden kann ich nicht umfärben, verdammt. Das da irgendwie hinten vielleicht. Ja, okay. Schade. Der gefällt mir nämlich nicht. Da müsste das sein. So, welche Flamme nehmen wir? Ich glaube, die da. So. Machen wir es so. Vertraut mir, vertraut mir. So. So. Sieht doch nice aus. Dann ändern wir die Reifenfarbe nachher noch auf grün. So. Gut. Sonst noch etwas? Nein. Das ist gut, würde ich sagen. Gut. Was nehmen wir da oben? Oh, habe eine Idee. Das habe ich wollen. Und so. So, ja. Okay. Dann tun wir den da nochmal duplizieren, spiegeln, drehen. Ein bisschen zu weit vorne. Das muss da sein. So, stimmt's jetzt? Nein. So. Nein, das ist nicht gleichmäßig. Okay. Warte, weißt du was? Nein. Ups, ey, hoppla. Duplizieren. So. Okay. Gut, aber was ich jetzt will haben, ist diesen da. So. Ne, warte. So, gut. Den kann ich nachher wieder löschen. Noch ein bisschen hinterher. Noch ein bisschen grösser. So, gut. Das müsste jetzt stimmen. Der. Dann kommt die Hintere. Und so. Er ist immer noch nicht gleichmäßig. Dann haben wir halt den da noch ein bisschen runter, so. Und der da auch. Hoppla, fein. So. Gut, jetzt stimmt's. Jo, ist okay. Irgendwie das da auf der Seite so abrupt endet, stört mich ein bisschen. Bei der Motorhaube. Nein, ist okay, ist okay. Da habe ich eine Idee. Ja. Ja, zwei. Sieht irgendwie behindert aus. Okay. Lassen wir's. Gut, dann machen wir noch schnell da vorne. Ja, das ist der falsche. Der. So. Gut. So. Das auch noch kopieren. Gut. Easy. Ich bin mir die ganze Zeit am Überlegen, ob ich nicht Da auf der Seite bei der Motorhaube noch soll grün machen. Oh nein, komm. Egal. Gut. Nein, das war die gewesen, ja. Ja, voll. Oh ja. Warte. Seidenmatt, das haben wir. So, gut. Ja, jetzt ist gut. Bin zufrieden. Nicht der schönste, den wir haben, aber ich finde ihn geil. Dann machen wir da natürlich noch grün. Und grün. Und grün. Okay. Schauen wir mal da rein, wie viel da die Motoren kostet. Okay. Kranke Shit. Ja. Ja, das bringt aber ja nicht so viel bei dem, hä? Der kommt halt einfach nicht so hoch rauf. Ja, gut, dann tunen wir den erst, wenn wir andere gute aufgetunt haben. Kann man da eigentlich noch etwas machen? Ja, da kann man noch viel machen. Okay, das bringt jetzt auch nicht so viel. Aber da diesen zum Beispiel. Ja. Okay. Aber sonst haben wir, glaub ich, alle gemacht, ja. Ja, der auch schon. Ach ja, den habe ich ja jetzt. Stimmt. Stimmt. Ah, nehmen wir den, cruisen wir dann ein bisschen mit dem rum. Chieftainly, alles Ulti Plus. Cranky Shit. Aber da kann man zum Beispiel noch bessere Bremsen rein tun. Das ist wahrscheinlich schon. Ja. Hä? Das hat nur einen Gang, okay. Interessant. Ja, da kann man ja nicht verbessern. Easy, easy. Top. Was meinst du? Wollen wir losziehen und rausfinden, welche neuen Rennen uns als League-Mitglieder offenstehen? Wir müssen uns treffen. Ich habe ein Angebot, von dem wir beide profitieren. Ich warte auf dich. Okay, schauen wir da mal, wie schnell der von 0 auf 100 braucht. Ja. Okay, das ist schnell gewesen. Oh, au. Hoppla. Oh, hoppla. Entschuldigung. Muss da durch. Sorry. Moment. Gehen wir die andere Seite. Du bist doch ein Hurensohn. Wieder rauffahren. Ah, ich will mal sehen, wie viel das Auto schafft. Hä? Das ist jetzt ein anderer Weg. Ah, come on! Mann! Okay, ich brauche ein... Ah, geradeaus, okay. Oh. Oh. I'm okay, I'm okay. Okay, cool. Hey, da hat's noch einen Pelikan. Ein Truthahn. Flamingo, genau. Ah, da. Cool. Hey, das macht Spaß. Hui. Easy, easy. Freude. Da hat's noch Graffitis zum Einsammeln, ja. Hey, hast du schon gehört? Nein. Nein, was? Dieser Cop mit dem Kofferraum voller Geld, Officer Shaw, der mein Auto beschlagnahmt hat. Er wurde heute wegen Betrug und Erpressung verknackt. Wurde ja auch Zeit. Was für ein Mistkerl. Ja, aber was ist mit Torres? Sie ist immer noch im Dienst und hat eine weiße Weste, obwohl sie genauso mit drin gesteckt hat wie er. Warum hat er sie nicht verpfiffen? Er hatte wohl einen Deal. Oder sie hat noch mehr gegen ihn in der Hand. Irgendwas, das ihn zum Schweigen gebracht hat. Wer weiß, was für einen Scheiß sie ihn noch abgezogen haben. Bla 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 bla. Oh Moment, ich bekomme ein Telefon. Das ist meine beste Kollegin, da muss ich abnehmen, sorry. Hola, señor. ¿Cómo está? Wie geht's? Ja, voll, so tönst du auch. Sehr gut. Tönst super. Ja, cool. Ich bin gerade am Streamen. Ja, ganz gemütlich. Voll, da ein bisschen am Geld machen und so. Weil jetzt habe ich eben den höchsten Level erreicht im Spiel und jetzt muss ich einfach noch alle Autos freischalten und so. Ja, viel Spaß beim Nasenschnitzen. Ja, ich glaube langsam, Torres ist die schlimmste von allen. Sie ist auf jeden Fall clever. Wir sollten es uns nicht mit ihr verscherzen. Guter Plan. Bis dann. Ah, das Auto ist schon geil, ey. Oh, ich muss irgendwie dort raufkommen. Okay. Frage wie? Nein. Okay. Hallo? Irgendwo ein Schanze oder so? Nein. Nein, nein, nein. Hm. Ah, da oben, glaub. Jawohl. Ja, sorry. Beim Nüssen hast du die Seele fast rausgekotzt. Oh, das ist nicht gesund oder so. Oh nein, scheiße. Oh no. Ja, ich habe dafür kein Gras mehr. Ich muss das holen. Ja. Weiss nicht, was willst du machen? Also. Ja. Ja, schon. Ja. Oh. Yes. Yes. Oh, I did it. Samstag. Ist heute Samstag. Das ist möglich. Ich weiß nicht, was wir für einen Tag haben. So, da mal eine Ziggy. Okay. Das weiß ich nicht. Wo ist der Pelikan? Dort hinten. Das glaube ich dir. Ein Ziggy-Päckchen. Aha. Oh, der driftet nicht gut. Oh, Oh. Ja gut, aber Leute, ich würde sagen, für heute ist gut so. Oder zwar, nein, komm, ich mache noch ein Rennen mit dem da, habe ich bis jetzt noch nicht. Und dann ist gut so für heute. Machen wir nochmal das da, das bringt am meisten Cash. Gehen wir da rauf. Ja. So. Ah, Ficke. Ja. Gut, dort vorne ist der Start, sehr schön. So, dann machen wir kurz da Wagenwechsel. Dann haben wir nochmal da, wo ist er jetzt? Da. So, ist er repariert. Und auch bei diesem Auto ist nach wie vor unverändert, so wie ich es gemacht habe. Yeah. Ja sicher, ich habe auch schon mit dem Auto gewonnen. Ja. Ja, ich habe es auch gerade noch aufgetunt vom Motor her. Ja, come on, mach Start. Oh, hoppla. Ups. Du willst wieder vorne, wenn du abhauen. Aber nein, nicht mit dem Green Chain. Nein, Leute. Nicht mit Baba J. Nein. Oder schon? Ja, doch, anscheinend. Oh, Ficke! Oh. Ja, toll, jetzt habe ich's bös versaut gehört. Aber ich musste Ziggy löschen, mi sorry. Also, Kurve mit dem nur Handbremse. So. Der fünfte überholt. Da vorne ist der vierte. Dritte, zweite. Ui, und Scheiße gebaut, natürlich. Sie ist Scheiße gebaut. So klar gewesen. Okay. Nächster Versuch, bin wieder Sechster. Ja, alles klar. Dort vorne ist der fünfte, vierte, dritte, gut. Ja du, das kann's geben. Hey? Ja, ist doch cool. Ah, cool. Ja, lässig. Ja, so macht man das. Das ist Erziehung, hey. Das ist Erziehung. Oh, ficke, ficke, ficke. Ui. Ich lebe noch. Alles gut. Mir geht's gut. Zum Glück ist das Auto so stabil wie ein Panzer, sonst wäre ich jetzt leicht am Arsch. Yeah, das ist ein schöner Drift gewesen. Richtig Tokyo-Style. Schön. Oh je, hat er es bekommen? Oh je. So, ein bisschen boostet haben. Gut, jetzt haben wir den auch mal im Einsatz gesehen. Ja. Supi. Okay, gut. Dann würde ich sagen, danke vielmals fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt Spass gehabt. Und bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Peace!